Ein Billardtisch. Was ist pink und behindert? Ich. Ne warte warte. Ja warte wie heißt es? Ein äh... Flamongo. Ja genau. Hey warte ich bin ja lila. Was ist weiß und steht hinter einem Baum? Die Weih wusste ich mal alle. Eine Schüchte Nimmel. Warte was? Eine Schüchte Nimmel. Eine Schüchte Nimmel. Wie heißt ein Spanier ohne Auto? Halos. Ja genau. Oh mein Gott ist das schlecht. Kommt ein Pferd in die Bar. Der wird. Warum so ein langes Gesicht? Oh Gott. Treffen sich zwei Blinde lange nicht gesehen. Nein. Hier lädt ein Kannibale seine Frau zum Essen ein. Oh Gott das scheiße. Sitzen zwei Leichen auf einer Mauer. Die eine fällt runter. Beide tot. Ich bin wieder tot. Bei dem was? Ach so! Ich bin wirklich cool. Es ist weiß und fliegt nach oben. Eine Pilner zu Schneeflocke. Was macht man mit einem Hund ohne Beine? Ah, um die Häuser ziehen. Ja. Was macht ein Clown im Büro? Ähm... Faxen machen. Faxen, nur Faxen ohne machen. Ah ja, Faxen. Was? Was ist blau und steht am Straßenrand? Ah, nee. Ja, genau. Warum sind Ameisen nicht in Kirchen? Weil sie Insekten sind. Ja. Weil sie Insektenten sind. Ach so. Ähm... Wie nennt man ein Boomerang, der nicht zurückkommt? Stock. Ich finde es okay. Da wird so gut, Stock. So voll trocken. Stock, ja. Scheiße. Was ist das Gegenteil von Frühlingserwachen? Morgens recht... Ne, spät rechts einschlafen. Ja. Ach du Scheiße. Was ist weiß und steht beim Essen? Eine Lawine. Ja. Was ist schwarz und sitzt auf einem Baum? Ich. Ein Spanner nach dem Waldbrand. Hahaha. Okay. Mit was rauchen die Kassiere beim Aldi? Keine Ahnung. Mit einem Kassenbong? Hahaha. Leicht, Alter. Ah, er hat zwei Panzer sitzt im Kino, ja. Bad day. Halalalala. It's a bad day. It's a bad day. Was... Warum steht das Pilz im Wald? Weiß ich nicht. Weil die Tannen zapfen. Ach. Scheiße, der. Was ist klein, grün und dreieckig? Ich? Nein, das kleine, grüne und dreieckig. Ja. Was ist... Das kleine, grüne und dreieckig. Ja. Das kleine, grüne und dreieckig. Was ist grau, groß und dreieckig? Das Schatten vom kleinen, grünen Dreieck. Ja. Was passiert, wenn eine Polizeiwache brennt? Dann gibt es eine Bullen-Hitze. Hahaha. Hahaha. Oh, Scheiße. For birthday. Hahaha. For birthday. Ein Zug fährt schneller als auf Schienen. Was? Was ist das? Hä? Was ist... Was ist das für ein Bit? Hä? Keine Ahnung, aber was ist denn los? Rollt eine Kugel um die Ecke... Oh, Herrgott, langweilig. Kenn ich aber was denn. Rollt eine Kugel um die Ecke und fällt um. Pfff. Treffen sich zwei Perke. Der eine entgegnet dem anderen. Mann, bist du aber spitz. Ähhhh. Hahaha. Was droht, liegt auf einem... Liegt auf dem Acker. Eine alte Bauernregel. Ja. Ich kenn die alles schon. Haha. Wie bringt man eine Kasse zum Wellen? Äh... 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 Ins Gefrierfach. Und dann mit einer Kettenlänge durch. Miau! Nein. Pfff. Benzin drüber. Anzünden. Wuff. Ach genau, wuff. Das war... Das war eins des anderen. Kriegen sich zwei Glatzen in die Haare. Hahaha. Hahaha. Geht ein Neu... Ein Neutron in die Disco. Der Türsteher sagt, hier kommen nur geladene Gäste rein. Hahaha. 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 Was schwimmt auf dem Wasser und fängt mit Z an? Weiß ich nicht. Zwei Enten. Kondra Metzger. Einmal was von der Gruppe entdecken. Der Metzger. Entschuldigung. Sie ist in der Berufsschule. Ja. Was ist schwarz-weiß und sitzt auf der Wäscheleine? Ich. Eine Fliege im Brautkleid. Hahaha. Der ist geil. Alle Lebenden sind gleich. Alle Toten sind verschieden. Hä? Nein. Hä? Den verstehe ich nicht. Alle Lebenden sind gleich. Alle Toten sind verschieden. Hä? Warum? Alle Toten sind auch gleich, wenn sie tot sind. Ja, war starrenwitzig. Es ist ein Flachwitz, Mädel. Okay. Ich habe zur Auswahl. Alkohol-Sprüche, Alkohol-Witze. Alle Kinder-Witze. Alkohol-Witze. Anmachen. Anti-Witze. Arzt-Witze. Auto-Witze. Bauern-Regeln. Bauern-Witze. Beamten-Witze. Beleidigungen. Bier-Witze. Blondinen-Witze. Blondinen-Witze. Nein. Okay, dann nicht. Coole Sprüche. Deine Mutter. Flach-Witze. Frauen-Witze. Fritzchen-Witze. Alkohol. Hans-Sapai. Kellner-Witze. Hans-Sapai. Ja. Äh. Kinder-Witze. Klo-Sprüche. Kurze-Witze. Lebra-Krank. Lebra-Kranke. Lieber-Alt. Lustige Abkürzungen. Lustige Fakten. Lustige Zitate. Mami-Mami-Witze. Männer-Witze. Ostfriesen-Witze. Polizisten-Witze. Scherzfragen. Schul-Witze. Schwarzer Humor. Sport-Witze. Studenten-Witze. Tier-Witze. Versaute-Witze. Viagra-Witze. Vis-Witze. So war es denn. Unruh. Außen-Gesch in der David Dieb. Schmerzstradierungen in den Blments Klagen NQue-Zack ist es. Abgewirrte. Sprüche Sprüche Früche Früs see- Unsere lange Doppler sind neue Manus Rum理 Предation. Besrencies können Beschäftmutzeiungen für Kronusry� în Camp. Um Ulm und um Ulm herum. Der Fußball-Flugplatz-Spatz nahm auf dem Platz Platz auf dem Platz nahm der Flugplatz-Spatz-Platz. Was denn nochmal? Der Flugplatz-Spatz nahm auf dem Platz Platz auf dem Platz nahm der Flugplatz-Spatz-Platz. Ah, okay, gut. In dicken Fichten dickig... Ah, ja, das kann... In dicken Fichten wichtig. Ja, genau, das kann Hardy auswendig richtig, äh... Oh Gott. Was? Flotte, flinke, Fellfick... Flicke, flicken, flicke, feine Felle. Was? 20 Zwerge zeigen Handstand, 10 im Wandschrank, 10 im Sandstrand. Was? Was? Kritische Kröten kauen, keine konkreten Kokretten. Ja, das geht halt nicht, weißt du das nicht? 26 sächsische Schuhzwecken. Was? 26 sächsische Schuhzwecken. Mann! Warte, frag einfach. Bierbrauer, bauer, braut braunes Bier, braunes Bier, braunes Bier, braut Bier, brauer, bauer. Ja, der, ach, der Whisky-Wixer, äh, ne, der Whisky-Mixer mixt Whisky im Whisky-Mixer. Oh Gott. Gips, Gips, Gips in der Gipsfabrik und wenn's in der Gipsfabrik kein Gips gibt, dann gibt's kein Gips. Nein. Kein Handy still. Ja, bloß ganz leicht gerade. Ein Dutzend nuschelnder, Dutzer, Dutzend nuschelnder, Dutzende, Dutzender nuschelnd. Ja, Dutzend, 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 dutzend. Acht alte Ameisen aßen am Abend Ananas. Ananas! Boah. Esel essen Nesseln nicht, Nesseln essen Esel nicht. Nein, echt? Okay, der so schwärste war der jetzt auch nicht. Oh Gott. Flankenkicker flick kickt flinke Flanken, flinke Flanken kickt flankenkicker flick, äh flick, flick. Mach mal das mit dem Ficken, die ich... Ficken... Ficken, so n Fichten dickig, das ist... das finde ich echt schwer. Glitzekleine Katzen kotzen, glitzekleine kotze, glitzekleine kotze, katzen, glitzekleine Katzen, äh. Den Figen, ziehen, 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 zetter Zucker zum Zoo, zum Zoo, ziehen, zetter Zucker zu... Äh. Pfft!